Ein klein bisschen traurig hängt mein Mountainbike da. Bremse geklaut, Hinterrad geklaut, Gabel schlackert. Da sollten wir was tun. Ja, kein Problem. Leckerteilchen sind da. Bremsen, neue Rücktrittnarbe, alte Speichen. Also heute Laufrad bauen, Hinterrad bauen. Bremsnarbe, Rücktritt, Bremsnarbe, so rum. Einbauen mit allem kleinen Gedöns. Warum das Ganze? Ich musste dem Mountainbike das Hinterrad klauen, um mein Alltagsrad schnell fit zu machen. Das brauchte ich. Rad geklaut war zum Glück genau dasselbe. Läuft wieder. Bremsen geklaut, genau das gleiche. Läuft wieder. In diesem Sinne, hallo Zuschauer. Und ja, ihr habt schon gesehen, Steuersatz habe ich hier keinen liegen. Ich hoffe, dass in meinen Teilesammlungen genug Restteile sind, um diese wackelnde Gabel wieder in Ordnung zu bringen, weil das Wackeln kommt nicht aus dem Lager. Die Lagerschale rutscht auf der Gabel rum. Das ist auch mal was anderes. Ich habe mir jetzt hier mal zum Laufradbau eine Anleitung genommen von Wikipedalia übrigens. Eine empfehlenswerte Seite, würde ich mal sagen, wenn man ja nicht mit top aktuellen Sachen arbeitet. Ich glaube, da ist das nicht so gut ausgestattet bei denen, aber so das Klassische, da findet man auf jeden Fall immer mal einen guten Tipp. Und eben auch hier hoffentlich eine einigermaßen brauchbare Anleitung zum Laufrad bauen, denn sie haben das hier schön beschrieben mit Bildchen und allem, wie man denn vorgehen soll. Ich versuche mich mal daran zu halten und hoffe, dass das klappt. Weil ein Rad komplett von Grund auf einzusprechen, habe ich auch noch nicht gemacht. Also wenn ihr jetzt eine Anleitung sucht, wie ihr das machen sollt, vielleicht wird es eine, vielleicht geht es auch schief. Wir werden es erfahren. Ich werde es mal versuchen, ein bisschen ausführlich zu machen, denke ich. Einfach um zu gucken, was mache ich falsch und wie kriegt man es dann hoffentlich wieder hin. Bisher habe ich nämlich immer nur praktisch, Beispiel hier mein Alltagsrad, da habe ich praktisch immer nur den Motor mit den Speichen in eine neue Felge rein transplantiert. Jetzt wird es nochmal eine Stufe schwieriger. Ja, dann lehnt euch zurück und verfolgt hier mein Scheitern am Rad. Also gut, hier haben wir die Narbe, sozusagen die Freilaufseite nächstes Mal, hier wo es Ritzel hinkommt, habe ich nach oben, da haben wir eine Speiche und wir haben hier die Felge mit hier dem Ventilleloch und danach kommen die Felgen, also die Speichenlöcher. Die sind, wie man sehen kann, ich will es mal hochhalten, wahrscheinlich sieht man es dann besser, immer versetzt gebohrt. Und man soll natürlich, so habe ich es jetzt hier gerade nachgelesen, von dem oberen Flansch auch zu einem oberen Loch gehen. Und zwar dem nächstbesten nach dem Ventilleloch. Sprich, das hier zeigt nach unten, das wird nichts. Das andere zeigt nach oben, das sollten wir wohl nehmen. Und dann würde ich sagen, habe ich vergessen, wohin mit der Speiche. Sekunde. Gut, einmal neu orientiert. Also, das Ziel wäre jetzt, dass der Kopf hier innen rauskommt in dem Fall. Das heißt, genau, das heißt von unten her reingesteckt. Zack, Kopf auf der Innenseite. So, und dann suchen wir uns das passende Loch. Passende Loch. Und erstmal was drauf hinten, damit sie da bleibt. So, nächster Kandidat wäre ein Loch Platz lassen. Und dann hier 1, 2, 3 Löcher Platz lassen, ins vierte Loch rein. Seht ihr was? Ich hoffe es doch. Das mache ich jetzt einmal rundrum und dann gucken wir mal, wie es aussieht. Ist schon erstaunlich, wie schnell das wie ein Rad aussieht. Ne, rundrum jetzt diese, vertue ich mich jetzt nicht, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Stück, genau, reingesteckt. Immer drauf gucken, da müssten 3 Löcher immer Platz sein. Die sollten von hier oben auf das obere Loch gehen, das war das Thema. Und das Ganze soll praktisch so gedreht sein, dass die Speichen gegen den Uhrzeiger sind, wenn man das hier so als die Narbe so in die Richtung soll es wegzeigen. Ja gut, dann gucke ich mal nach dem nächsten Schritt. Okay, wir drehen den ganzen Spaß jetzt
um. Freilaufseite drehe ich nach unten. Jetzt müssen wir wieder gucken, wo ist unser Ventilloch hin. Ventilloch hin, Ventilloch hin. Hier ist unser Ventilloch. Die erste Speiche, die wir reingemacht haben, war die hier neben dem Ventilloch. Ja, hier ist Ventilloch. Da war die erste Speiche von der anderen Seite. Jetzt gehen wir her und speichern. Ich glaube, von da oben seht ihr gerade gar nichts. Ich will das einmal kurz aus der Nähe zeigen. Also, Ventilloch, Schlüsselspeiche ist nach hier gewandert. Wir haben das Rad rumgedreht. Jetzt kommt auf dieser Seite eine Speiche rein. Und zwar, ihr seht es jetzt, wenn ich es hier so durchstecke, praktisch in das Loch, was hier auf der gegenüberliegenden Seite, auf dieser Seite, links versetzt ist, zur Schlüsselspeiche, zu dieser Speiche hier, ne? Dann kommen wir sozusagen, wenn wir die einfach durchstecken, sieht man, das ist das Loch, was sozusagen links versetzt ist. Wir drehen natürlich die Speiche jetzt wieder so rum, dass der Kopf auch nach innen zeigt, beziehungsweise, je nachdem wie man das auslegt, haben wir es genau falsch rum gemacht oder genau richtig rum. Weil einmal heißt die Speiche kommt innen raus, einmal heißt der Kopf wäre außen. Ja, vielleicht habe ich es falsch verstanden, falsch gelesen. Ich baue jetzt so weiter und dann gucken wir, ob das hält, was ich mache. Also ihr habt es hoffentlich jetzt gesehen. Ich fädel das jetzt so ein. Das Ganze müsste dann so aussehen, dass diese beiden, die Schlüsselspeiche und die erste von dieser Seite, sich nicht kreuzen an irgendeiner Stelle. Und man kann hier schön sehen, die untere Speiche hat ein Loch, was nach unten orientiert ist, die obere Speiche ein Loch, was nach oben orientiert ist. Wenn ihr sowas gerade auch vor euch liegen habt und euch fragt, ob es richtig ist, fragt am besten nicht mich. Ihr könnt euch gerne hier dran orientieren, aber nehmt die Anleitung Wikipedia, am besten verlinke ich das Ding. Weil eventuell habe ich es falsch verstanden, aber dann machen wir es halt genau andersrum, als die meinen. Wobei, wenn ich das recht verstanden habe, die Orientierung, welche führende und welche folgende, so nennen die diese verschiedenen eingetretenen verschiedenen Richtungen der Speichen, nennen die führend und folgend, was anscheinend hauptsächlich bei Kettenschaltungen wichtig ist, weil man da die empfindlicheren Speichen, die, ich weiß nicht, warum die empfindlicher sind, mehr schützen will. Wir haben keine Kettenschaltung. So sieht das Ganze jetzt aus Nicht-Freilaufseite aus, ne? Freilauf auf der anderen Seite. Ja, die Speichen laufen so praktisch nebeneinander her, kreuzen sich nicht. Und wie gesagt, vielleicht ist ja unter euch ein Laufradbauer. Der könnte mir ja mal sagen, ob das wirklich was macht, ob man jetzt diese folgend genannten Speichen innen oder außen hat. Weil der Anleitung nach ist es, glaube ich, genau falsch rum, was ich gerade gemacht habe. Ja, dafür drehen wir den Rest einfach rum. Also, dann drehen wir das Ganze einmal wieder herum, viel dumm, und suchen mal, hier ist es, das Ventilloch. Tada! Sehr gute Frage, wie das jetzt gehen soll. Also wenn ich das jetzt richtig verstanden habe, dann haben wir hier unsere nächste Speiche, die kreuzt hier, müsste dann hier drüber gehen und dann der Zeichnung hier nach. Ja, diese blaue wäre jetzt die wir hier gerade in der Hand haben. Müsste die jetzt eigentlich da neben das Loch. Frage. Ja doch, ist richtig. Wir haben ja praktisch um 1 versetzt. Normalerweise wäre hier 1 frei und sie käme dahin. Sie kommt aber hier hin, weil wir hier 1 übersprungen haben wegen der Felgenorientierung. Ui, also das muss ich gerade erstmal kurz ausknüffeln und gucken, ob das passt. Beziehungsweise wir können ja mal abgucken da drüben. Alles klar, gucken wir mal. Wir haben hier praktisch dieselbe Felge, deswegen ist die Schlüsselspeiche auch hier 1 versetzt. Nicht hier, sondern hier, weil hier das obere Loch ist. Läuft hier runter und ist dann, der Kopf kommt nach außen raus. Haben wir das andersrum gemacht? Ich glaube schon, egal. Die kreuzen sich dann ganz anders. Gut.
Sodele. Ich habe es, glaube ich, einigermaßen ausgeknobelt. Wo ist sie? Hier, unsere wie ist sie jetzt gleich wieder? Ach, mein Hirn zerfällt langsam. Also die erste Speiche, die wir reingemacht haben. Hier ist sie etwas versetzt im Vergleich zur Anleitung wegen Lochbohrung. Soweit so klar. Dann gehen wir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Löcher weiter. Stopfen da unsere nächste Speiche durch, die dann unter dieser Speiche langläuft. Wenn man nach der Anleitung richtig geht, würde sie drüber laufen. Läuft dann über diese Speiche hier. Nach der Anleitung würde sie unten drunter durchlaufen. Und kommt hier in das nächste Loch neben dem Ventil. Eins hier zum Ventil versetzt zur Anleitung. Hier wäre eins frei normalerweise. Wie gesagt, unser Bau eins versetzt wegen der Lochbohrung. Meine Güte. Ja, wenn es nicht zu schade um die Speichen und um die Felge wäre, sollte man sich ein Laufrad kaufen, glaube ich. Aber ich denke mal, wir kriegen das so auf dem Wege hin. Es ist halt genau gespiegelt von der Speichen oben und unten Position. Das macht den Denksport nicht gerade einfacher, wenn man dann auf die Anleitung guckt und wieder auf das eigene und es ist wieder genau andersrum. Dann guckt man hinten auf das Originalrad, das ist auch andersrum. Ja, ich denke mal, wir werden auf die Weise erproben, einfach am eigenen Leibe, ob es stabil wird. So, ich hoffe, man kann das nochmal etwas verdeutlichen. Hier ist jetzt die erste, ich habe es wieder vergessen, wie sie sie genannt haben, Speiche. Und diese erste, die wir jetzt von der anderen Seite eingewickelt haben, die läuft ja nicht parallel, aber so nahezu. Man könnte das sich so ein bisschen hier dran orientieren. So nahezu parallel nennen wir das mal, läuft die dann. Dann kommt die nächste Speiche, die wir hatten. Nach der Führungsspeiche ist die hier gewesen. Und auch die von unten eingefehlte, man sieht es jetzt hier, auch die läuft dann wieder so darauf hinzu, sodass wir jetzt immer praktisch dieses Loch und so weiter. Das mache ich jetzt mal. Das Ganze sieht jetzt so aus. Ich habe jetzt überall immer so ein Loch frei. Das sieht auch alles irgendwie relativ gleichmäßig aus. Alle Speichen haben ihr Ziel erreicht. Insofern gehe ich mal davon aus, dass das wohl hinkommt. Und jetzt dürfte es auf der anderen Seite nochmal genauso gehen. Und dann hätten wir ein Rad. Ich bin gespannt. So, ihr seht jetzt hier, ich muss mich jetzt ziemlich durch die Speichen hindurchkämpfen, weil hätten wir die richtige Orientierung beachtet am Anfang, wie rum es reingesteckt werden soll, wäre es jetzt deutlich einfacher. So muss man sich um alle Speichen drumherum schlängeln. Da haben wir doch tatsächlich sowas wie ein Rad gebaut, was sogar geklappt hat. Wenn ich das Loch wieder finde, da ist es, unser Ventilloch, dass wir hier Platz haben zum Ventil, dass man drankommt. Und naja, wenn man es mal dreht, sieht man natürlich jetzt, wie locker noch alles ist. Das ist der nächste Schritt. Jetzt drehe ich die alle erstmal so weit drauf, dass immer das Gewinde hier, ihr seht das jetzt wahrscheinlich nicht, dass das Gewinde immer erstmal verschwindet. Und dann gucken wir mal, dass alles ordentlich sitzt, dass wir hier die Speichen so ein bisschen nachdrücken, damit die Köpfe und alles hier anliegen. Und dann müssen wir gucken, Umdrehung für Umdrehung alles festmachen, bis wir eine Spannung haben, dann austarieren und so weiter und so fort. Ja. Jetzt ist das Ganze noch sehr lose, diese ganzen Spaghetti hier. Das drehen wir jetzt mit gleichmäßigen Umdrehungen hier dran, solange bis sich das ein bisschen spannt. Dann gucken wir, wie gesagt, hier sieht man es jetzt schön, dass dann die Köpfe eben auch wirklich anliegen und nicht hier so rumhängen, sonst würde das beim Fahren und dann verzieht sich wieder alles. Ja, jetzt habe ich mich gerade schon mal bemüht, die Speichen einigermaßen gleich zu spannen, dass es sich irgendwie relativ ähnlich anfühlt, das Ganze. Und auch sich langsam fest anfühlt beim Drehen. Jetzt haben wir natürlich hier noch eine schöne Eierei. Ja, ist gar nicht so schlimm. Mal gucken, wie es so aussieht.
Ja, da haben wir noch ziemliche Eierei. Müssen wir jetzt einstellen. Das heißt, wenn ich die Felge nach hier drüben ziehen will, muss ich eine Speiche anziehen, die auf der Seite ist. Wenn ich sie nach dahin ziehen will, muss ich eigentlich hier festziehen. Ne, genauso mit dem Hoch und Runter. Da, wo es runter soll, muss ich es fester ziehen. Da, wo es raus soll, muss ich es lockerer lassen. Das Spiel spielen wir jetzt noch durch und versuchen das möglichst gut hinzukriegen. Zentrieren ist ein bisschen schwierig hier mit dieser ollen Gabel, die ich habe, die ist ziemlich krumm. Das habe ich beim letzten Mal schon gemerkt. Also wenn der Abstand hier gleich ist, ist die Felge nicht zentriert. Ist aber nicht so schlimm. Es muss nur ungefähr stimmen, denn wir haben hier keine Felgenbremse. Wir bremsen ausschließlich mit Rücktritt. Es muss trotzdem natürlich einigermaßen in die Mitte, damit es im Rahmen dann durchgeht. Aber das ist natürlich bei Weitem viel toleranter, als wenn ich eine Bremse hätte. Zumal der gute Rahmen von meinem Mountainbike, ja, der ist sowieso nicht so ganz gerade. Also das ist alles so ein bisschen Nachgefühl. Sagen wir mal, es ist relativ gut. Mehr vielleicht nach dem ersten Fahren. Es schlackert nicht mehr, es hat keinen großartigen Höhenschlag mehr. Was mir nur aufgefallen ist, hier die Verschraubung der Narbe, die ist noch lose. Das müssen wir noch richtig einstellen. Ich habe es mir beim anderen Rad abgeguckt, dieses tiefer liegende Innenteil, das kommt nach innen und der Rand, der dann etwas erhöht ist, sozusagen nach außen. Ach so, vergessen sollten wir vielleicht den Staubschutz hier nicht. Mal gucken, ob wir den mit den Fingern drauf kriegen. Wahrscheinlich eher nicht. Dann muss man anders drauf kriegen. Zack. Tada! Ein Rad. Hier kann man jetzt schön sehen, idealerweise hätte man die Stelle fürs Ventil haben wollen, damit man nicht so eine schräge Speiche hat, aber das passt natürlich locker trotzdem. Was man halt nicht haben will, dass es hier dazwischen ist, dann kommt man schlecht dran. Ja, da haben wir doch was gelernt wieder. Wenn man es sich einfacher machen will, befolgt man der Anleitung richtig und macht das hier richtig rum. Ansonsten sollte es auf die Stabilität, wenn ich es richtig verstanden habe, keine große Auswirkung haben. Man tut sie nur bei den letzten Speichen, die man reinmacht, sehr schwer, weil die habe ich ja hier im Zickzack durch alle durchfalten müssen. Normalerweise würde man sie nur reinstecken und fertig, aber in dem Fall, das war die Schwierigkeit. Okay, nächster Punkt. Hört ihr das? Klack, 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 klack. Ja, das ist nicht das Lager, was nicht richtig eingestellt ist. Mal gucken, ob man es sieht. Vielleicht seht ihr es ein bisschen. Die Gabel rutscht in der Lagerschale rum. Schön. Tja, die Schale mit der Gabel, keine so gute Idee. Aber wie ihr erraten könnt, ich habe gerade mal ohne Kamera ein bisschen rumprobiert und mal was ganz Absurdes gemacht. Das ist das übliche Maler-Krepp-Abklebeband. Und auf einmal sitzt dieses Ding hier bombenfest drauf. Also wenn das wirklich funktioniert, das fände ich schon lustig, weil das habe ich auch noch nicht gemacht. Wollen wir mal gucken, dass wir den
Überschuss da noch wieder abkriegen. Aber das wäre schon wirklich der Hammer, wenn man das mit Klebeband passend macht. Wenn das funktioniert, dann bin ich aber auch der Fuschmeister, glaube ich, hier. Fett abwischen kann ich immer noch, wenn es zu viel ist. Ich ziehe es erstmal ordentlich fest, dann drückt sich die Lagerschale noch drauf. Und dann stellen wir es ein, ne? Ist jetzt natürlich viel zu fest, aber man kann gut sehen, die Lagerschale hat sich draufgesetzt. Dann stellen wir es jetzt ein, bevor wir das Lager killen. Tja, da war ich mal zu faul, irgendwann hier das Gewinde zu kürzen, als ich die Gabel drauf gemacht habe. Habe einfach noch so eine Mutter drauf gemacht und es passte wunderbar. So, das Ganze erstmal nur provisorisch natürlich, dass es wieder dran ist. Mehr dann später. Bevor wir jetzt irgendwas weiter mit Rädern und Bremsen machen, gibt es noch ein Problem, was sich ergeben hat über den Betrieb in der Zeit jetzt. Ihr seht es hier, die Kette hat hier ordentlich was eingeschliffen. Das war mal ursprünglich so ein Dreifach-Kettendingens. Ja, ich hatte gedacht, ich lasse diesen einen Kranz da, dem habe ich die Zähne rundherum abrasiert. Und dachte, ich lasse den so als Schutzkranz da. Aber durch die arg schräge Kettenlinie schleift die Kette immer hier dran. Die Kettenlinie ist deshalb so schräg, weil dieses innere Rad ziemlich weit nach innen gesetzt ist und dann natürlich eine ziemlich schräge Kettenlinie dadurch gibt. Ich habe aber eine ganz normale, dicke Kette genommen, wie sie für Nabenschaltung oder eben Eingangnarben gedacht ist. Die ist etwas breiter. Das dürfte auch dazu beitragen, dass sich daran kratzt. Die Frage ist jetzt, wie kriege ich diesen Rand ab? Weil mit der Flex ist ja hier schlecht beikommen. Bei diesen Teilen auf jeden Fall. Hier würde es noch gehen. Mal gucken, aber ich denke mal, es wäre wohl das Beste, wir machen es doch ab. Ich muss nur schauen, die Stabilität, dass die erhalten bleibt. Weil das war ja mal so ein ganz günstiges Ding, das ist ja einfach nur genietet, da ist nichts geschraubt oder so. Und das innere Blättchen hier sitzt an diesem mittleren dran, wie man sehen kann. Das heißt, ich könnte es halt mal versuchen, ob man es da abnimmt, irgendwie. Und dadurch diesen kleinen Fehler beheben könnte vielleicht. Qualität, die man sehen kann. Ob das jetzt natürlich überhaupt noch irgendeine Form von Stabilität hat, wir werden es wohl erfahren. Aber wenn man ein Stückchen weggeht, sieht auch gar nicht so schlimm aus, dafür, dass da drunter irgendwie noch Öl und Zinkspray ist, was ich da das erste Mal drauf gemacht habe. Ja, es geht. Eine Bremse vorne wäre auch gar nicht mal so blöd zu haben eigentlich. Wollen wir mal sehen, ob der alte Bremszug noch reicht für diese Sache hier. Ja, das sieht doch ganz gut aus. Den können wir, glaube ich, noch mal nehmen. Der sieht ja noch relativ frisch aus. Immer schön an der Bremse sparen. Das war immer schon die beste Idee.
Ist der Gummi ein bisschen gerissen hier von unserem schönen Schutz hier für den Zug. Da machen wir eine professionelle Befestigung drüber. Ja. Wunderhübsch. Straßenverkehrsordnungskonform. Ja doch, ich finde das in schwarz und so klein optisch, vorher sah es ja deutlich größer aus mit dem Rand, das sieht schon nicht schlecht aus. Das Schwarz ist vor allem besser als das Grau. Ähnlich vorne mit der Bremse. Vorher war sie silbern, jetzt ist sie schwarz, passt zur schwarzen Gabel. Das sieht doch gut aus. Funktionieren tut es auch noch, das ist das Schöne, vorne und hinten. Ja, ich denke mal, so können wir das lassen. Das ist, ja, straßentauglich allemal. Trail ist eine gute Frage. Damit müsste man ja eigentlich mal in einen Bikepark oder wenigstens auf den Trail. Wäre vielleicht mal was für demnächst. Bis dahin, macht's erstmal gut.